Hallo meine Lieben hier auf meinem YouTube-Kanal. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt und euch das nächste Unboxing-Video hier anzuschauen. Und zwar habe ich mir hier von Paladon ein PlayStation 4 Controller als Alarmuhr mir gekauft. Bei Expert kostet das für 25 Euro. Ich werde den Link von Amazon und Expert unten drunter mal in die Videobeschreibung setzen. Und ja, ich denke mal, wir schauen uns das mal an und lassen uns mal überraschen. So. Machen wir mal aus. Was haben wir denn hier natürlich? Erst einmal was zum Lesen. Ja, das Magnetstreifen muss natürlich weg. So, dann haben wir hier ein USB-Kabel. Von USB-Kabel Mini auf normalen USB. Die beiden Stecker, das erkennt man ja eigentlich so von den Handys noch heutzutage. Kann man das gut erkennen? Ja. So, und dann natürlich den Wecker natürlich selber auch nochmal. Den darf natürlich nicht fehlen. Hier ist das gute Stück. Ja, die Folie ist schon ab. Ich habe vorhin schon versucht, ein Video zu machen, aber irgendwie habe ich mich da ein bisschen versprochen. Auf jeden Fall, das ist das gute Stück. Also alles funktioniert ja nicht. Die Sticks funktionieren nicht. Viereck funktioniert nicht und Dreieck funktioniert. Das Einzige, was funktioniert, ist X, Kreis und das Steuerkreuz. Die L1 und die R1 und die L2 und die R2 funktionieren auch nicht. Das Einzige, was hier noch funktioniert, ist der Lautsprecher drin. Ist klar, das braucht man ja auch für den Wecker. Und dieser Wecker funktioniert nur per USB-Kabel. Also du brauchst hier keine Batterien, weil hier gibt es auch kein Fach. Hier unten ist der USB-Anschluss für das Kabel. Entweder man kann das per Netzteil anschließen oder über die PlayStation, wie man möchte. Und ja, ich denke mal, ich schließe mir gleich mal eine PC an. Jetzt bitte nicht wundern, wenn das ein bisschen zu hell ist. Wie gesagt, ich habe das schon mal getestet. Und ja, das ist auch einen guten Meter lang. Eine anderthalb, würde ich sagen. 1,5 Meter, weil mein Tisch ist schon 1 Meter. Dann hier nochmal, ja, einen halben Meter, 1,5 Meter Kabel. So, dann stecke ich erstmal hier hinten das kleine Mini-USB-Kabel an. Geht ein bisschen straff rein, wie gesagt. Ich habe das schon mal getestet. Und schließe ich jetzt hier per USB-Kabel an. Macht erstmal kurz Beep Beep. Und schon kann man hier die Uhrzeit sehen. Ich weiß, es ist ein bisschen hell. Aber ich sag mal kurz, hier ist die Uhrzeit. Hier ist noch eine Uhrzeit, das ist wahrscheinlich für den Wecker. Ich muss dann mal noch meine Beschreibung lesen und hier oben ist das Datum. Es ist nichts weiter besonders dran, das kann man hier mit den Steuerkreuz einstellen. Ich muss da nochmal genau schauen, wie das funktioniert. Ansonsten, wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich für einen Daumen sehr freuen. Lasst ein Abo da und ich hoffe, wir sehen uns in den nächsten Videos. Also, macht's gut zusammen.